Hallo, liebe Freunde, liebe Freundinnen der gepflegelten Modellbahn. Heute kommt mal wieder ein Video mitten in der Woche. Es ist ein kleines Fahrvideo, 4 Züge cruisen über meine Anlage. Ich habe mal eine Perspektive versucht zu stabilisieren und es ist eine ruhige Szene geworden, aber wie es so kommt, eine Diva trumpft hier erstmals auf und ja, hat bis dahin alles gut gemeistert, auch zu meiner Überraschung. Dazu mal in einem eigenen Video auch noch was. Und dann setzt sie doch an einer Stelle aus. Das könnt ihr im Film zum Schluss auch sehen. Aber Problem analysiert, Problem gelöst und der Beweis folgt dann zum Schluss. Um mehr geht es heute nicht und deswegen Film ab.